Max, ich freue mich so sehr, dass du Sarah kennengenannt hast und dass die dich so glücklich macht. Ich freue mich, dass du endlich die gefunden hast, wo du einfach glücklich bist und ich freue mich für dich, Sarah, dass du in unserer Familie bist und wenn das von mir kommt, ich habe dich echt lieb geworden. Ich wünsche mir, dass ihr für immer glücklich seid, dass ihr echt alle Zeiten durchsteht und dass du meinen Bruder in allen Zeiten unterstützt, wo ich halt das nicht kann oder nicht da bin für ihn. Das, was ich immer sein Leben lang gemacht habe, das musst du jetzt tun. Musik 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 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Mein Schatz, du bist meine Stütze, wenn ich verzweifelt bin Und du bist mein Retter in der schwersten Not Du akzeptierst mich, wie ich bin Und wird jeder meine Eigenschaft Jede Träne fängst du ohne zu zögern auf Du tauchst mein Leben In die schönsten Farben Und ich werde dir versprechen Dich in allem zu unterstützen Und immer für dich da zu sein Ich verspreche dir Niemals zu vergessen, dass du die ganz große Liebe meines Lebens bist Und wenn es Filme wirklich gibt Dann bin ich nur mit dir dahin Ich liebe dich Ich bewundere dich und deine Stärke, deinen großen Mut Die du in deinem bisherigen Leben bewiesen hast Dass du damals wie heute schon immer wusstest Was du wolltest Und wohin der Weg dich führen soll Wir sind zwar jeder seinen Weg gegangen Jeder ist unterschiedliche Wege gegangen Aber ich finde, es hat uns näher zusammengeführt Und egal wie lange wir auseinander waren Wir labern den gleichen Westen Und das weiß ich wirklich zu schätzen Du bist mein bester Freund Und vielen Dank dafür Ich freue mich vor allem, dass du, Max, in dein Leben getreten bist Weil seitdem ich Sarah kenne, war sie noch nie so glücklich In diesen 20 Jahren wie jetzt mit dir Sie hat noch nie so gestrahlt wie jetzt Und sie hat noch nie von einem Mann so sehr schwer und wichtig Mein Schatz, meine Maus, meine Butterblume Du bist mein Leben, meine Inspiration, meine Motivation Du bist der Grund, dass ich glücklich auf die Arbeit gehe Und mit einem breiten Grinsen wieder nach Hause komme Ich kann mit dir lachen, mit dir streiten Und mich zu 100% auf dich verlassen Da du immer und zu jeder Sekunde hinter mir stehst Mein Engel, ich liebe dich aus Millionen von Gründen Einfach alles an dir Ich liebe dich, weil du liebevoll bist Ehrlich und direkt Ich liebe dich, weil du die schönste Frau für mich bist Ich liebe dich, wenn du lachst Aber auch, wenn du genervt bist Ich liebe dich einfach in jeder Lebenssituation Für unsere gemeinsame Zukunft verspreche ich dir Ehrlich zu dir zu sein Dich jeden Tag glücklich zu machen Dich in guten wie in schlechten Tagen aufzubauen Und dir Rückhalt zu sein Ich werde alles dafür tun Der beste Ehemann der Welt zu sein Für immer und ewig, Babe Ich liebe dich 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 Ich liebe dich